Ich habe es noch gerne, wenn man versteht, was sie gesagt hat. Dort sind die Schwinger gut, oder? Stucki Christian hat am Mund gesponnen, hat oben ausgeschwungen. Und, gut, ehrlich gesagt, beim Stucki Christian wäre ich persönlich froh, ich liege die oben. Ich weiss nicht, dass dem seine Frau löst. Nein, geht uns auch nicht an. Aber du, sie hat 2 Kinder. Frag mich nicht wie, sie hat 2 Kinder. Am Mundspunnen hat er oben ausgeschwungen und der Rufer schon vor dem Siegerinterview hat den Schaum vor dem Mund gehabt. Stucki Christian, sensationell der Rumpf da hinten am Hinterlachen. Stucki Christian, gell, jetzt wird gefeiert, jetzt wird gefestet. Und der Stucki Christian hat gesagt, es geht nicht einfach mal duschen. Hey, du weißt, was er gesagt hat. Ich habe es noch gerne, wenn man es versteht. Das ist heute manchmal schwierig. Heute ist das manchmal bei diesen Sportlern und Funktionären ist das schwierig, Petkovic. Wladimir Petkovic. Guck, kannst du sagen, das ist jetzt mal ein Coach, der die Sprache der Spieler redet? Ich habe gestern eine lebendige Mannschaft. Ich hatte kreiert gute Occasionen. Ich hatte vielleicht manchmal ein bisschen komplizierte Solutionen. Was schreibst du jetzt hier in die Zeitung? Unser von Bergen von IB ist auch so ein Spezialist. Ah, wie gesagt, wir müssen Mannschaft schauen, vorwärts zur Disziplin. Nächstes Spiel müssen schauen, Mannschaften, wie gesagt. Was übersetzt ist jetzt da? Nicht, das tun wir alle leid, die Sportjournalisten. Das war früher also noch gäbiger, muss ich sagen. Das war einfacher. Ich bin als ganz jung, bin ich aber für die Berner Zeitung nach dem Match bei IB Garderobe die Interview machen. Das war also gäbiger früher. Kunz Adrian war mir der Liebste. Weisst du noch Kunz Freddy, der mit den krummen Scheichen. Das war ja noch ein Kerl in Nazi, oder? Dann hatten die Nationalspieler noch so Namen wie Kunz. Das war mir der Liebste, kommt mit Garderobe, kommt für den Blutzer Dusche aus, die Schnäbi abtrocknet. Ich stelle eine Frage, er sagt, schreib einfach etwas, letztes Mal war gut. Habe ich dann auch wieder geschrieben, einfach etwas. In seiner ebenso selbstkritischen wie differenzierten Spielanalyse stellte der schnelle Berner Flügelader an Kunz fest, dass dem Druck der Gegner nicht in genügendem Maße Bestand gehalten werden können und dass man sich allzu oft in die eigene Platzhälfte habe zurückdrängen lassen. Oder so. Übrigens, der Kunz war noch einer, der hat jetzt also das Wort Meister noch ins Mund genommen, gell? Das waren ja heimlich feissig bei IBE, gell? Hat doch die ganze Saison immer von diesem Meistertitel geredet. Und ich habe meine Tournee geplant. Was so weit war, jetzt fucking Pfeffikon auf einer Bühne gestanden. Und nein, dann wartest du 32 Jahre, dann erlebst du es nicht einmal, weil die Affen nichts haben gesagt vorher. Oder? Kaum haben sie den Kübel, kaum haben sie den Rang. Ich habe der Mannschaft schon im letzten Sommer, im allerersten Training gesagt, dass sie Meister werden will. Ja, Heimatland, das hätten wir auch vorher können sagen, oder? Hätte ich entsprechend ein bisschen geschaut. Nein, also der Kunz ist noch einer, der hat das Meisterwort also noch rechtzeitig ins Mund genommen. Sonst hat ihm das Mund gelegt. Übrigens, wir haben uns ja all die Jahrgänge auch trösten. Wir haben einen Weltrekord, den uns niemand nimmt. Wir haben einen Weltrekord. Auch nicht, rot ist unsere Liebe, blau ist unsere ewige Treue. Das ist der meistgegoogelte Schuttclub der Welt. Das ist kein Witz. Wie die Pädophilen. Überall auf der Welt, wo die herkommen, suchen die Young Boys. Das war eine lange Zeit. 11.662 Tage haben wir gewartet. Du musst dir vorstellen, 32 Jahre, das ist der nächste wie Zipfer. Das, was ich im Keller wollte! Die Lederhosen holen von denen. Mal, die wollte jetzt endlich in die Caritas-Sammlung geben. Und der Äthiopier, der sie bekommt, dem sind sie auch ein bisschen zu warm. Dem sind sie ganz sicher zu gross. Guten Nachmittag.